So, jetzt heißt es Showtime hier bei mir im Studio. Es wird magisch, so viel kann ich schon mal versprechen. Nächste Woche Freitag steigt in Salzburg das große Winterfinale des Magic Slam Austria. Das ist der Wettkampf der besten Magier des Landes. Am Ende entscheidet dann das Publikum über den Sieger des Abends. Und er hat schon einmal gewonnen und ist heute live bei mir zu Gast im Studio. Florian Otto, servus. Hallo Florian, servus. Freut mich, dass ich da sein darf. Ich freue mich auch sehr. Mein Team hat mir nix verraten. Du zauberst, hat's geheißen, aber ich weiß nicht, was. Genau, surprise, surprise sozusagen. Ich fang einfach mal an, Florian. Los geht's. Wir machen ein kleines Experiment. Das, was ich mach, man sieht schon ein bissel am Outfit, nennt man eigentlich weiß-blaue Zauberkunst, weil ich bin ein Ausländer, ich komm aus Bayern. Ja, mit Bayern sind wir nicht so. Okay, sehr gut. Was muss ich machen? Deshalb hab ich auch mei weiß-blaue Glitzer-Glamour-Showbusiness-Tütten dabei und den mysteriösen Umschlag. Das ist ganz wichtig für die, Florian, den brauchen wir zum Schluss. Schau mal, ich hab eine Zeichnung von mir dabei. Ja, eine Karikatur, wie man ja auch im Fachjargon sagt. Ähnliche Frisur haben wir beide. Ja. Ähnliche Frisur, ja. Du darfst die jetzt halt einmal nehmen, weil ich find's noch ein bissel farblos, ein bissel leblos. Also irgendwas fehlt da noch. Deshalb, lieber Florian, hab ich so ein paar Farben mitgebracht, ja, in Form von verschiedene Filzstifte. Die kennst du ja vielleicht noch aus dem Kindergarten. So lang ist's ja noch nicht her. Malen, oder? Nein, warte mal, dann wieder nei. Ich zeig dir, was du jetzt gleich machen wirst. Du nimmst irgendeine Farbe, das hast du schon richtig erkannt, sehr gut. Du öffnest die Farbe und malst irgendein Kleidungsstück von mir farbig aus. Ich mach jetzt mal die Lederhose schwarz. Wenn du dann fertig bist, Florian, dann steckst du den Stift nicht zurück ins Kerberl, sondern legst ihn nebendran hin. So gehen wir nämlich sicher, dass du jede Farbe nur einmal hernimmst. Alles klar? Gut, also jetzt erstmal ein Kleidungsstück, schwarz hast du jetzt. Genau, Moment, ich darf's nicht sehen. Deshalb hab ich dich vorher gestoppt. Also ich bin leise. Richtig, ja. Ich bin leise. So, und du nimmst dir jetzt bitte die erste Farbe aus dem Becherchen heraus, Florian. Aha, ja. Entscheidest dich für irgendeine Farbe und malst die Hosenträger mal als erstes an. Das sind die zwei Dinger, die links und rechts über meine Schultern hängen. Ja, das darf halt klar sein. Dann nimmst du bitte, legst du den Stift einfach auf den Tisch, nimmst dir die nächste Farbe raus, Florian. Ja. Und malst damit Krawatten an. Das ist der Teil um meinen Hals, das darf halt auch klar sein. Ja, sehr gut. Dann die nächste Farbe. Ja. Hast du? Ja, hab ich. Dann machst du als nächstes, sagen wir mal, die Socken. Das ist der Teil über meinen Schuhen. Auch bekannt. Gut, fertig. Sehr gut. Und die nächste Farbe, Florian. Ja. Hast du? Hab ich. Dann machst den Maßkrug. Den Maßkrug? Ja. Gut. Aha, auch fertig. Auf den Tisch legen. Ja. Und Moment, dann müssen wir noch eine Farbe haben. Eine haben wir noch. Nimm auch die raus und mach den Zauberstab noch. Und denk dran, die Enden eines Zauberstabs bleiben immer weiß. Um Gottes willen, okay. Ja, fast. Gut. Fast, fast. Bist du fertig? Ich misch da nochmal durch. Ja, fertig. Dann komm ich jetzt wieder zu dir. Schön, du bist noch da, das freut mich. Normal laufen die Leute immer weg, wenn ich die Augenbinde dann abgenommen hab. So, gut, das schaut wunderbar aus. Wir haben also einen orangenen Maßkrug, magst das du mal so halten? Eine blaue Krawatte, grüne Hosenträger, einen gelben Zauberstab und rote Socken. Florian, ich hab ganz am Anfang den mysteriösen Umschlag hier hingestellt. Ja, den hab ich nicht berührt während der Nummer, stimmt's? Hast du nicht berührt? Schau mal, in dem Umschlag ist etwas drin, und zwar eine Zeichnung. Das Besondere ist, dass die Zeichnung ziemlich genauso ausschaut wie die Zeichnung. Pass mal auf, ich muss bloß die richtige raussuchen. Tatsächlich. Orangener Maßkrug, grüne Hosenträger, blaue Krawatte, rote Socken, gelber Zauberstab, so wie's das du entschieden hast. So wie ich es entschieden hab? Ja, aber jetzt denkst ja du, da sind noch viel mehr Zeichnungen. Ich wollt grad sagen, du hast ja alle anderen auch drin. Du hast völlig recht, schau her. Sonst nix, aber viele mehr Zeichnungen. Das Zauberhafte an dieser Tatsache ist allerdings, dass jede Zeichnung gleich ausschaut, nämlich jede Zeichnung zeigt eine blaue Krawatte, grüne Hosenträger, einen orangenen Maßkrug, einen gelben Zauberstab und rote Socken, Florian. Genauso wie's das du frei ausgemalt hast. Ja. Aber weißt was, es wird noch besser, denn in meiner Magic Show Business Tüte hab ich was drin, und zwar einen goldgelben Zauberstab. Unter meine Trachtensocken, da verbergen sich rote Socken, genauso wie's das du ausgemalt hast. In meiner Tüte hab ich außerdem noch einen orangenen Maßkrug, den ich genauso magisch verkehrt rum halt wie da. Und hier, liebe Zuschauer, hab ich grüne Hosenträger und eine blaue Krawatte. Nicht schlecht. Also Respekt dafür, wie auch immer du's gemacht hast. Wir haben uns nicht abgesprochen. Ich hab die Stifte durchmischt, du hast nichts gesehen. Du musstest dich ja vorher umziehen. Sehr cool. Richtig. Florian, ich danke dir fürs Mitmachen. Dankeschön. Bleib bei mir. Also sehr beeindruckend. Und wenn Sie sagen, das wollen Sie auch sehen, nächste Woche können Sie das am Freitag, den 14.12. live. Es gibt noch Karten unter der hier eingeblendeten Adresse magicslamAustria.at. Und wir zeigen die Zaubershow dann in der Silvesternacht bei Servus TV, nämlich am 31.12. um Viertel nach 11. Und magisch geht's weiter, nämlich mit dem schönsten Wetter Österreichs.